Hallo miteinander, hier beim Let's Play auf dem Swiss SMP Server mit. Hallo, wer sind ihr? So, Ja. zusammen, ich bin der Love. Da ist alles zusammen, da ist der Sergeant Whitewater. Genau. Und wir sind hier auf swisssmp.ch, am besten Schweizer Minecraft-Server. Und in letzter Zeit spiele ich da ziemlich viel, so zwischendurch mal so, ja. Das ist Ja, mein zwischendurch Haus. ist gut. Der sucht ist die ganze Zeit online da. Hey, was willst du? Und ja, und das sind so ein paar Leute, das ist mein Haus da. Wow! Das ist so ein Sprungbrett. Also in meinem Swimmingpool, wo immer Oh, gefriert, weil wir im Schneebiom sind. Genau. Wenn wir da sehen, what the. Ja, genau, sehe ich. Also, Sollte ich aufkratzen? Kann mal einer in der 5 vom Boden aufkratzen. So. Hallo? Musst du unten durchschauen. Hallo? Ich kann meine Items nicht aufnehmen. Was läuft? Wo sind's? Hey, da. Hä? Weg oder so? Hey. Jetzt sind sie weg. Deine Items sind auf dem Mauer. Du musst auf die Mauer. Mauer. Ich sehe es nicht einmal. Was für eine Mauer? Aha, Mauer. Schon. Da Ja, muss voll easy, okay. Das ist mein Haus da, Leute. Noch nicht so lange, ich spiele noch nicht so lange auf dem Server. Da ist Kiste und so. Zweiter Stock, Bett, bla bla bla, öffnen und so. Da eben Sprungbrett. Oh shit, da wird heftig. Ja, fuck, ist, glaube, nicht ganz alles gewesen. Oder hat es noch etwas da oben? Sieht's Ja, jemand da gerade? oben. Nicht gut. Hat es noch etwas da oben, Dark? Ja, der ist leider nicht im Teamspeak. Aber eben, wenn ihr da auch mal wollt spielen, ja, kommt doch, ist ein geiler Server. Eben, der Beste. Der beste Server. Der Beste überhaupt. Das Beste, was je jetzt gibt. Genau. Dann fangen wir mal da an. Eben, das ist mein Haus da mit dem verdammten Schweizer Kreuz. Dann da links haben wir da das Gästehaus vom Sephiroth 19 oder Exodus 19. 19 von seinem Vater, oder? Ja, das ist jetzt ganz wichtig. Ja, das ist wichtig, oder? Dann da, ja genau, nicht einbrechen, da dürfen wir kein Ei brechen. Lager. Ja. Das ist nicht einfach. Es sind nämlich noch recht viele an und so, es ist noch voll easy und so, ja. Und dann, ja, keine Ahnung, was kann man da noch so sagen? Da hat es nochmal so irgend so ein komisches Haus, das ist auch vom Exitus. Oder? Ja. Da kann man viel Zeug greifen und so, ist noch geil. Nein, Grief ist natürlich nicht erlaubt, oder? Das war auch nicht ernst gemeint gewesen, also falls ihr jetzt auf so Gedanken kommt. Ja, nicht. Und da hinten, das ist natürlich persönlich ein ganz geiles Haus. Und da, der Dance Kaktus, falls ihr den noch nicht kennt von einem von den Exodus 19 Videos. Au. Das ist so ein richtig geiler Dance Kaktus. Bam, bam, wuhu. Ja, genau. Ich will auch. Komm, mach mal ein Solo da, ja. Yeah. Fuck, ich bin fast noch. Komm jetzt noch du, Sergeant. Yeah, voll her, Mann. Ich bring schnell. Hey, das ist schon der Höhepunkt von jedem Let's Play auf Swiss SMP, Mann. Der Dance Kaktus. Hey, hast du mir auch noch ein Brot? Ja. Oh fuck, nein, das war schwer. So, eben das Haus vom Husse. Richtig geile Farm, muss ich sagen, da. Unterirdisch, verdammte weiße Farm. Und jedes Mal, wenn er die anlässt, Ist sich gerade am Umbringen. Jedes Mal, wenn er die Farm anlässt, dann stürzt der halbe Server ab. Ja, ist ein bisschen mühsam. Ja, das ist eigentlich alles, was ich zu dieser Farm habe wollte sagen. Das ist Lassen wir sie an. Wow, die ist ja wirklich krass. Die ist hure krass. Im Fall der Server stürzt nämlich wirklich fast ab. Es gibt hure heftige Lags, wenn der die Farm anlässt. Lassen wir sie an. Nein, nicht während dem letzten Show, Mann. Ja. Machen wir, komm. Sorry. Nee. Nicht wirklich, oder? Nein. Das ist lustig. Es legt sich schon genug. Eben, und da hinten noch so ein Slime vom Exodus 19. Irgendwie ist alles vom Exodus 19, keine Ahnung, ist das seine Stadt oder so? Also Ist keine ja Stadt, keine er hat mal hier angefangen, so etwas zu bauen und nachher sind alle. Es ist eben keine Stadt. Schau, da sehen wir auch den Exodus 19 live in seiner Diamantrüstung hier exklusiv am Monster Farm mit seiner Hey, ist da EXP nicht Farm. Greenie? Hey, Achtung, Creeper! Darfst nicht links hin. Nicht links, nicht links. Eben, Es ist- ja, ist immer geil da. Und der da, ja, er hat da seine Farm und so weiter, ist alles sein Zeug da, ja, alles gefarmt. Finde ich noch geil. Da die ganze Farm ist von ihm, alles unterirdisch und so. Da Eisskulpturen. Was gibt's noch so zu zeigen? Ja, der Whitewater hat da sonst irgendwo sein Haus, nicht da. Und der Love, ja, keine Ahnung. Ja, vielleicht könnte man mal Ich auf kann da den gar kein Haus nehmen. Da auf dem Monster-Ding, Genau. wo. Aber Von Atlantis mir. werdet ihr dann hoffentlich sonst mal können betrachten. Da haben wir den Exodus 19, freut mich, Bekanntschaft zu machen. Und ja, wie man sieht, eben das Bauskraft rechts oben noch die Minimap. Wow, wieso hat es oben Creeper? Sind die nur Das am ist nur ein Bug. Das ist ein Bug. Das ist ein Okay. Bug. Wenn man sieht hier, das ist das Gebiet hier. Okay, ihr seht den Mauszeiger nicht. Da, wo der rote Punkt ist mit U, das ist die Mauer hier. Der da hinten, ja, der Server ist halt riesig. Und es hat so geiles Zeug, so Atlantis und so und ja, alles. Hier fahren wir Rama, genau, da habe ich auch vergessen zu zeigen. Hey! Rama, aber mit H geschrieben übrigens, aber egal. Oh, Genau, und da, es gibt recht viel. Es gibt eben den dazugehörigen Teamspeak-Server und da gibt es ziemlich viel. Ja, ich weiß auch nicht, was ich soll sagen, aber so. Creeper Dance, yeah! Go nice! Läuft auch ein bisschen. So, wow. Ich Ja, hab keine Logo, jetzt ist mir gerade das Minecraft abgestürzt. Da, es gibt eben so viele geile Gebäude und alles und da haben wir uns gedacht, wir könnten da so einen Zombie-Fight Arena oder einfach eine Fight Arena bauen so für PvP, weil es hat so riesige Schneeball- und PvP-Schlachten gegeben auf dem Server. Das war so heftig gewesen. Und da haben wir angefangen, heute erst. Da sehen wir, wie viel das da in der Ferien an einem Tag passiert. Ich sehe, ich habe nicht mal Ferien. Ja, wer hat überhaupt alles Ferien im Moment? Mal ich schon. Bin jetzt ziemlich fast den ganzen Tag lang da am Spielen. Ja, ist schon heftig. Ja. Darum, eben, das ist alles heute gebaut worden. Heute Morgen haben wir da noch nichts dran gemacht. Wir haben schon irgendwie, wann haben wir angefangen? Keine Ahnung, heute Ja, Nachmittag. nach der 6. Eben. Ja, das ist Spaß. Also ja, ich meine, ja. Was haben wir jetzt für Zeit? Ja, 12 Uhr gewesen, 12:30. 12:30, ja. Also, Eben, und ich kann mal Hallo, nur ich bin so auch wieder sagen, so nach 1:30 fängt dort die Unterhaltung an von lustig werden. Also vor allem auf dem Teamspeak. Also ich wollte jetzt da nicht auf Details eingehen, das ist ein bisschen, passt nicht ins Let's Play, aber... Da sollen dann theoretisch heftige PvP-Massivschlachten stattfinden. Und da haben wir auch Monster Farm gebaut, auch heute, alles heute, Mann, alles heute. Ich Und und dann der Greenie, genau, super und der Love und der Sephiroth hat uns noch ein bisschen geholfen mit dem geilen Wassersystem da. Mit dem Lift, genau. Der hat es ziemlich im Griff so mit solchen Sachen. Schon, und der hat einfach alles vom IV geklaut, aber egal. Ja. So vielleicht auch noch sollte erwähnen. Ja, mega Urheberrecht. Ja, das ist das, was wir heute so gemacht haben, so, wie man es so sieht, ja. Aber es funktioniert eigentlich schon, wenn wir die Fackeln wegnehmen, haben es getestet. Sind uns gerade zwei Creeper hintereinander in die Luft gegangen, nachher ist nichts mehr gekommen. Ja, voll. Ja, was könnte man noch so zeigen? Es hat so ein paar richtig geile Städte auf dem Server. So Varzia hat zum Beispiel, das ist das einzige, was ich kenne, also von dem her, aber ja, eben. Ja, Atlantis. So Graceford und so und Atlantis und so Zeug. Ja, hugging Creeper is not recommended. Remember that next time. Gell? Lehrt auch nicht dazu, hä? Da hat sogar immer noch ein Creeperloch. Hat jemand Erde? Ah, ich kann Erde. Da noch, ja, alles mögliche, aber das ist alles noch im Ausbau. Aber eben, wenn ihr da wollt spielen, da kommen sicher auch mal noch ein bisschen Häuser und so hin. Hey, wenn wir da fertig sind, machen wir so richtige PvP-Schlacht und alles wird gefilmt. Oh ja. Yeah. Ich kann schon die IP vom Server kannst schon noch in die Videobeschreibung tun. Ja, dann mache ich so oder so. Super. Aber ja, ihr müsst euch zuerst halt bewerben oder so. Also ja, genau. Vorstellung machen bei... Am besten natürlich das Forumslink, das ist einfach... Da mache ich so oder so, das muss ich sogar. Aber das darf ich nicht sagen, dass ich das muss, darum sage ich es jetzt nicht. Nein, jetzt egal. Also, wenn wir noch ein bisschen Dörfer und so zeigen, so von mir aus. Ja, was wollen wir noch zeigen? Varzia oder so? Ich weiss nicht, wo Varzia ist. Also ich weiss nicht, wie man von da hinkommt. Ich kenne es auch nicht. Es gibt bin so noch nie da gewesen. Hey, das ist die einzige Stadt, wo ich schon war, wenn ich ehrlich bin. Aber... Hey, Achtung, ah, ist das die Wüste? Also, Ja, unter, nein, das ist so unter Dings. Ich will wirklich rausgehen, hey, wir sterben eh. Hey, Nein, wir Oh. sterben sicher nicht. Hallo. Wow, hey. Wir sind das Vierte, ey, Vierte gegen Mobs. Spinnen, Dark Achtung, Masters. Spinnen, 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 Spinnen! Wow, Spinne, Mann! Ah, zwei Leben! Hey, was lebt? Nein, wo gehen wir jetzt überhaupt? Ich habe auf der Karte Keine Ahnung. schauen. Wo wollen wir dann gehen? Ah ja, unsere Live-Map ist natürlich auch etwas vom Geil an dem Server. Das ist verdammt geil, Mann, da muss ich sagen. Haben wir auf die falsche Richtung? Was soll da? Wo gehen wir an? Wir könnten offscreen schnell dort hingehen und nachher dort weiterfilmen, sonst wird es ein bisschen lang, oder? Also auf Atlantis oder wo? Ja, von mir aus, egal. Oder In dem Fall Varzea. bis gleich, wir sind gleich zurück in Varzea. Ja, bis dann! Bis dann. Auf dem Weg nach Varzea haben wir hier ein paar Treffen heilige wir. Gebäude entdeckt. Was ist da? Gestrandet. Dark Masters Bay. Er hat gesagt, mit seinem Texture Pack sieht es noch geiler aus. Wie man sieht, hat es da überall Gebäude. Das ist ein verdammtes Ding. Alles vom Dark Master da. Also einmal das Gebäude hier rechts, das Schloss oder was auch immer das sollte sein. Keine Ahnung, was das darstellt. Aber schon nur, wenn ihr auf der Minimap schaut, alles voll mit so Zeug, man, das ist wirklich cool, gell? Ja, stimmt, ja. Und das ist jetzt alles vom Dark Master aufgebaut worden? Ja, aber der spielt, glaube ich, auch schon länger, oder? Hey, aber Alter, jetzt geh ich schon wieder raus. Das ist alles Dark Master, hey. Und Survival logischerweise, versteht sich. Also ja. So, dann würde ich sagen, bis in Varzea. So, da haben wir noch einen verdammten Tempel, oder was das ist. Keine Ahnung. Sieht auf jeden Fall episch aus. Ja, das ist eigentlich das Einzige, was Richtig episch. Schuhe, geil. Was wir auf dem Weg auf Varzea alles so entdeckt. Das ist übrigens gar nicht so weit, wenn ihr da auf der Map schaut. Moment, da Minus. Wow, nicht so viel Minus da. Ja. Da ist die Map, wo wir, Fight Arena, wo wir waren. Da ist mein Haus. Ah, ihr seht sie gar nicht. Da Fight Arena. Und jetzt sind wir. Wo sind wir? Bei dem blauen Kreis da. Ju, genau. Also schon in der Hälfte oder so. So, bis dann. So, wieder mal etwas Geiles entdeckt auf Swiss SMP. Es sieht richtig geil aus, da überall so überhängende, weiß auch nicht was, Gebäude und Gebilde und mehrstöckig und so. Wir sind nicht auf der Suche nach Varzea und übrigens vorher sind wir eigentlich in Varzea gewesen. Ist, da, wo ich gemeint habe, ist eigentlich eine andere Stadt. Irgendwie so. Die Lifts sind auch geil, jetzt haust du mit der runter, hä? Hoppla. Ah, du bist hochgekommen, komm, geh mal weg da. Okay. Das ist richtig geil da und überall werden Villagers gezüchtet. Komm, open the door. Sehe ich also. Was steht da? Keine Ahnung, aber ja, das ist eben wieder so etwas von dem. Ey, komm, so schnell wie möglich raus, die Villager sind aus. Ja, egal. Also, würde ich sagen, wir sehen sich später wieder. So, wir sind jetzt ganz nah bei Varzea. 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 Das sind eben so ein komplexes Städtesystem, wo es da verschiedene Städte und so Dörfer gibt, wo man auch selber kann gründen theoretisch und also wenn man Stammi ist und so das Zeug dazu hat. Und dann kostet das so Zeug und so und dann muss man so, ja, keine Ahnung, ich kenne mich da nicht so gut aus, aber... Also, Stack Diamant, Stack Gold, also da musst du schon etwas hinblättern, dass du da kannst eine Stadt gründen. Aber es ist richtig geil. Monster können doch auch nicht reinkommen, oder? Gold und 64 Eisen. Monster können auch nicht reinkommen, habe ich gemeint. Ja doch, kannst du einfach monsterfrei beantragen. Ja eben. Das ist ein Ey, der hat das gleiche Tor wie ich, wenn auch. Das ist so geil, Mann. Schaut euch das Tor an. Wie geht das? Das ist verdammt einfach zum Bauen. So geil, ey. Also sicher. Das ist geil. So, da sind wir wieder in Varzea und wir haben das irgendwie voll verlaufen gehabt, aber jetzt haben wir es gefunden. Da ist das, was ich gesucht habe. Ein Schweine... Ich weiss auch nicht was. Schlund. Closed one Auge. Ich gehe genau rein. Voll. Ich kann mich jetzt gerade fressen. Die Stadt im Untergrund heisst es. So, jetzt sind wir im So Move oder so. Jetzt kommt langsam die Magengegend. Ja. Ich bin schon im unteren Bereich von der Speiseröhre. Ich flutsche gerade hinten nachher. Vielleicht ist es auch schon der Darm, so wie der kurvig ist. Ja, schon. Es wäre vielleicht schon gescheit, wenn wir hier Minecarts mitnehmen für so eine Strecke. Oh. So, jetzt ist das jetzt schon der After? Nein. So, Doch. What the fuck? Also, Da haben wir ja da. Ah, gehen wir mal zu der Stadt. Das ist das, was ich meine. Die Stadt im Untergrund. Das ist sehr episch, sehr episch. Ja, ich sehe gerade nichts, aber Da hätten wir eine Hühnerfarm. Da bin ich jetzt auch gerade zum ersten Mal. Schaut es euch ein, Mann. Zieht euch das ein. Fuck, das ist auch geil. Das ist hure geil. Leider hat es Was macht die Spinne, keinen Mann? Platz mehr, ey. Sie chillt mit uns da. Hey, die Stadt ist geil. Schaut es euch mal an, hey. Ziehen doch das rein. So geil. Und da, dort, hat es eine Minecart-Schiene, wo man kann ringsum fahren und alles anschauen. Das ist so geil. Es ist schön langsam, dass man wirklich alles kann anschauen. Das ist richtig geil. Jeder hat das sein. Eben, jeder, der da wohnen will, hat das sein Zuhause. Einfach ist es schon voll, aber ganz Da geil. könnte man vielleicht noch in die Tempel hier schnell schauen. Jetzt bin ich wieder irgendwo im Nirgendwo. Ich auch. Ist eben riesig, ey. Also Ist eben kommen wir geil. mal ab auf den Platz, hey, da unten ist geil. Mit dem riesen geilen Brunnen da in der Mitte und dem Ja, kann ich da Ja. irgendwo? Ah, da der Seth. Ein riesen Slime, hey, das ist auch wieder mal geil, da unten spawnen Kann Slimes, ich da oder? irgendwo runterkumpen, ohne zu verrecken? Hey, du darfst dich eigentlich nicht mit dem Schwert kaputt machen, sonst gibt es kein Slime. Hey, Oh, sicher. hey. Ja, aber wenn ich einen Slime mit der Hand kaputt mache, bekomme ich 11 Slimes. Sag auch, Haha. hab nicht gewusst. Okay, ich komme da irgendwie nicht rein. Oh, das ist anders geil! Es ist hure geil im Fall. Nefer, Du musst das die Rundfahrt Nefertor, machen. ihr Nefertor, jede Stadt hat ihre Nethertür, sorry. Das ist so geil, ja. Aber es funktioniert im Moment gerade nicht. Aber Aber Leute, der Server ist so geil, Mann. Schaut euch das an. Da der Springbrunnen. Und dann das Da sieht man gar nicht einmal die Decke. Das ist so eine verdammt geile Höhle. Das ist der Tempel. Aber ist das alles selber gebaut worden oder ist das schon gewesen? Das ist alles Ja, Ich das glaub- hure geiler Tempel, ey. Kannst im Brunnen baden. Wo sind wir überhaupt? Ich bin im Brunnen. Ich bin gerade verhungern, Mann. Ja, ich kann auch nicht mehr. Hure Ja, geil. ich kann. Jetzt ist gerade der Enderman da reingespawnt. Das ist nicht praktisch. Schau dir das an. Was ist jetzt da wieder? Wo ist denn der Portal? Nicht irgendwo da. Das ist von Nein, das dort, wo Portal der ist da. Enderman vor dran steht. Da vorne noch. Einfach nicht in die Augen schauen. Wenn wir neu Tempel, da vorne wäre der Tempel. Tempel bin ich schon gewesen, gerade vorher. Ah, voll easy. Ah, da hinten. Wo Yeah. ist der Tempel? Du. Sieht aus wie eine Kirche, ey, geil. So geil. Das ist wirklich Hammer, die Hä, Stadt. aha, ja, voll geil da, Netherwand. Hure geil, schaut euch das an. Verdammt Stargate. Das sieht episch aus. Eben, das ist nur so eine kleine Kostprobe gewesen von all diesen geilen Sachen, die es auf dem Server gibt. Oh mein Gott. Oh mein Gott, jetzt habe ich fast am Enderman in die Augen geschaut. Ja. Und jetzt, ja. Sagt, was Sehr ihr, viel. jetzt könnt ihr sagen, was ihr noch so wollt sehen so auf dem Server. Oder könnt ihr doch auch mal spielen, würde mich freuen. Ja. Kommt doch mal auch als so Gast drauf, oder? Genau. Gerade so schon schauen. anmelden. Oder einfach auf Teamspeak, haben alle natürlich gefreut, wenn irgend so ein Opa reinkommt. Bist du jetzt schon auf dem Aufweg oder wo bist du jetzt? Ich bin jetzt irgendwo im Nirgendwo. Ja, hallo. Bist du mal irgendwo beim Self vorbeigelaufen? Leute, sollen wir noch ein paar PvP-Schlachten machen, schon, oder? Also nicht jetzt, aber Ja, ich denke schon. Oi, Ah, hey! Hey, pass auf, sind Mann. ihr jetzt los, oder was? Nein, Nein, aber wir sind beim OH2. Eben. Dann würde ich sagen, ciao zusammen. Bis in einem anderen Let's Play-Video oder sonst irgendeinem komischen Ding. Ciao. Schöne.